Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V15. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V15 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den internen Komponenten hinweisen. Oftmals geschieht dies aufgrund von Ablagerungen oder einem defekten Bauteil. Wird das Problem nicht rechtzeitig behoben, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur kostenintensiver machen. Um das Gerät erfolgreich zu reparieren, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette und gegebenenfalls einen neuen Motor. Zuerst musst du den Dyson V15 sicher öffnen. Beginne damit, die Schrauben an der Unterseite des Geräts zu lösen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Sobald die Schrauben entfernt sind, kannst du die Gehäuseteile vorsichtig voneinander trennen. Achte darauf, dass du nicht zu viel Kraft anwendest, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Der problematische Motor befindet sich in der Mitte des Gerätes. Um ihn zu lokalisieren, folge den Kabeln vom Akku bis zum Motor. Wenn du den Motor gefunden hast, musst du die Kabel vorsichtig abziehen. Überprüfe auch den Zustand der Kabel, um sicherzustellen, dass sie nicht beschädigt sind. Wenn du den Motor entfernt hast, kannst du den neuen Motor einsetzen. Achte darauf, dass die Ausrichtung stimmt und dass alle Verbindungen festsitzen. Ziehe die Schrauben mit einer gleichmäßigen Kraft an, um ein Überdrehen zu vermeiden. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Sobald der neue Motor eingesetzt und befestigt ist, kannst du das Gehäuse wieder zusammensetzen. Stelle sicher, dass alle Teile richtig sitzen und dass keine Schrauben oder Teile übrig bleiben. Überprüfe vor dem Schließen noch einmal, ob alles richtig verbunden ist. Um sicherzustellen, dass dein Dyson V15 ohne Probleme funktioniert, teste ihn nach der Reparatur gründlich. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, halte deinen Dyson V15 regelmäßig sauber. Entferne Ablagerungen und Staub, die sich im Gerät ansammeln können. Eine regelmäßige Wartung kann helfen, die Lebensdauer deines Gerätes zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.